Sonne. Ich kann nicht die Sonne zeigen. Wow. Mein Gott, nochmal. Ich kann nicht zeigen. Das ist ein bisschen weiß geworden, wegen dass es in der Sonne untergang. Und die Sonne kommt, geht ein bisschen unten. Hier ist meine Mutter. Sag hallo, Mama. Und meine Papa. Jetzt zeig dich mal auf. In die Kamera. Das ist mein Bruder. Das ist mein Bruder. Er ist gar nicht so schlimm. Er nervt mich nur. Hoffentlich ist er nicht neben mir. Ich bin sicher. Soll ich euch nochmal alles zeigen? Mein Name und das hier. Das ist für Essen. Wenn wir ein Essen mitgebracht haben, muss man das so aufmachen. Unser Ausflug war toll. Wo gehst du jetzt? Wir fliegen nach London. Wo gehst du jetzt? Im Flugzeug. Sollst du auch sein? Ja, hab ich vergessen. Guck mal, die Fenster kann man auch zumachen, aber wollen wir nicht. Das ist nur so schöne Sonne. Tschüss, ich heiße nochmal Tschüss, ich heiße nochmal